Das Lagerfeuer to go habe ich in einem Video bereits einmal getestet. Ich war einerseits sehr begeistert, aber der Ruß war absolute Katastrophe. Zufällig hat die Chefin von Lagerfeuerliebe, der Entwicklerin dieses Lagerfeuers to go, mein Video gesehen und mich angeschrieben und gemeint, das kann nicht sein, das hat es bei ihr in den Tests überhaupt nicht gegeben. Die Frage ist also einfach, war ich vielleicht zu blöd dafür, das anständig zu verwenden? Heute also zweiter Versuch, neues Lagerfeuer mit einem komplett anderen Aufbau. Aber schauen wir ganz kurz, was das Lagerfeuer to go eigentlich ist. Eine an und für sich meiner Meinung nach sehr, sehr geniale Erfindung. Nämlich, das ist aus Sojawachs, glaube ich. Falls ich einen Blödsinn sage, schreibe ich euch das unten rein. Also was Natürliches, kein Problem also mit Lebensmitteln, wo solche Grillanzünder, nenne ich es einmal, reingelassen sind mit Dochte. Und das brennt bis zu 4 Stunden. Man soll es nehmen können auch zum Marshmallow-Braten und so weiter und so fort. Aber mit so viel Ruß dann Marshmallow-Braten, ich weiß es nicht. Das Video übrigens könnt ihr euch da oben ansehen. Das verlinke ich euch da oben. Da seht ihr, wie das Teil gerußt hat. Das Ganze gibt es übrigens auch in klein. Lagerfeuer to go Mini sozusagen. Hat eine Brenndauer von 2 Stunden, das hier von ca. 4 Stunden, kann man einfach mit dem Deckel wieder auslöschen, mitnehmen und halt dann das nächste Mal verwenden. Also super geniale Idee. Der Fehler, den ich vielleicht das letzte Mal gemacht habe, ist, dass ich dieses Ding in einen Hobo reingestellt habe. Und durch das, dass das im Hobo drinnen gestanden ist, könnte sein, dass sich dadurch, da rundherum alles natürlich zu war, eine Art Kamineffekt entwickelt hat und dass das Ding deshalb so gerußt hat, durch diesen Kamineffekt. Das heißt, ich werde heute versuchen, irgendeinen Aufbau zu machen, wo ich diesen Kamineffekt hoffentlich nicht habe und mir dann mit demselben Becher, den ich das letzte Mal verwendet habe, einen Kaffee kochen und dann schauen wir einfach, ob das Ding immer noch so viel rußt. Die Svenja ist wirklich eine ganz Liebe. Ich habe mit ihr ein bisschen geschrieben und sie hat gemeint, wenn der Test einigermaßen gut funktioniert, den ich da mache, sie will auch eine eigene Bushcraft-Variante rausbringen. Was bedeutet das? Viele von euch haben im letzten Video bekrittelt, dass das Ding in einer runden Dose ist und wenn man das umkippt, dann kann es natürlich wegrollen und das ist natürlich im Wald richtig kacke. Deshalb tüftelt sie dann an einer Lösung in einer eckigen Dose, sodass das Ding, wenn es umkippen sollte, auf jeden Fall nicht wegrollen kann. Die Herausforderung, die ich jetzt habe, ist, dass ich hier in einem sehr, sehr steinigen Gebiet unterwegs bin. Ursprünglich habe ich mir gedacht, okay, ich hau einfach hier auf allen 3 Seiten Heringe rein und dann könnte ich das Teil ja eigentlich ganz gut machen. Ich werde jetzt versuchen, hier auf dieser Seite Steine aufzustapeln, auf dieser Seite dann was drüber legen, um dann meinen Topf da oben irgendwie draufstellen zu können und dadurch hoffentlich keinen Kamineffekt zu erzeugen. So Leute, das ist mein Versuchsaufbau. So sieht das Ganze aus. Links und rechts 2 Steine, die minimal höher sind als der Ding selbst. Darüber einfach 2 Heringe und da kann ich mir das dann draufstellen und so müsste das Ganze eigentlich funktionieren. Es kommt seitlich genug Luft dazu. Wir sind nur minimal höher hier auf der Seite als das Lagerfeuer to go selbst. Dadurch dürfte eigentlich überhaupt kein Kamineffekt entstehen. Der Kamineffekt war ja das letzte Mal wahrscheinlich aus dem Grund da, weil das doch so hoch im Hobo drinnen gestanden ist und so hoch durchziehen könnte. In diesem Fall dürfte das nicht passieren, also zünden wir das Ganze jetzt an. So, und wie ihr seht, brennt sich das Feuer ganz langsam vom Dach runter. Und jetzt beginnen auch schon diese Würfel hier schön langsam zu brennen. Schön langsam greift das Feuer auf die Würfel über. Also richtig, richtig cool. Laut Lagerfeuer to go soll man circa 20 Minuten das Ding brennen lassen, damit man ein richtig geiles Feuer hat, bevor man mit Marshmallows beginnt.
Tja, brennt auf jeden Fall spitze, wenn ihr euch das anschaut. Richtig, richtig cool. Schauen wir mal. Ich bin gespannt auf den Ruß. Also das Wasser ist gleich soweit. Vom Gefühl her, es hat das letzte Mal auch ziemlich geraucht. Rauchen tut es dieses Mal fast gar nicht, nur ganz leicht. Wie man aber hier sieht, verrußt ist der Becher auf jeden Fall auch. Ob er dann genauso verrußt ist wie das letzte Mal, glaube ich im Moment nicht, weil vom Gefühl her ist nur eine ganz leichte Rußschicht drauf, was aber normal ist, wenn man über Feuer einen Topf gibt. Das Wasser ist heiß, habe ich runtergegeben. Jetzt gebe ich die Heringe runter. Sind ganz, ganz günstige, also macht euch keine Sorgen um die. So, und jetzt werde ich das Ding mit dem mit dem Deckel auslöschen, einfach. Das heißt, einfach Deckel drauf, richtig drauf, so, Deckel drauf, ich traue mich nicht, ich habe Angst, dass ich mir die Finger verbrenne. Deckel drauf, so, Feuer ist erstickt, sehr gut, so, Feuer ist erstickt, jetzt muss man einfach so eine Viertelstunde warten, 20 Minuten wahrscheinlich, bis das Wachs wieder trocken ist. Dann kann man es einpacken und kann wieder wegmarschieren. Herrlich. Ich werde jetzt einmal kurz den Kaffee genießen und dann, wenn das ganze Geschirr abgekühlt ist, dann schauen wir uns an, wie rußig ist es. Gibt es vielleicht einen Unterschied zum vorherigen Versuch? Ist es genauso rußig? Schauen wir. Verrußt ist er auf jeden Fall. Ich weiß nicht, ob man das über die Kamera gut sehen kann. Was mir auffällt, das letzte Mal war er komplett schwarz. Also wirklich komplett schwarz. Dieses Mal ist er an ein paar Stellen noch grau. Also so Topfgrau noch ein bisschen. Das Topfgrau schaut noch ein bisschen durch. Ich habe also das Gefühl, dass er dieses Mal um einiges weniger verrußt ist als das letzte Mal, der Topf. Ich habe mir da ein kleines Stück Moos genommen und mit dem, ja, ist ganz, ganz leicht verrußt eigentlich nur. Das schaut schlimmer aus, als es ist. Ja, cool. Auf jeden Fall nicht so schlimm wie das letzte Mal, muss ich wirklich sagen. Hätte ich mir nicht gedacht. Weil ich mir gedacht habe, naja, okay. Also ich würde wirklich sagen, vom Vergleich her, ähnlich rußig, wie wenn man ein Lagerfeuer macht und da einen Topf drüber hat. So ziemlich, so in diese Richtung würde ich das Ganze vergleichen. Liebe Svenja, so als kleiner Tipp vielleicht solltest du diese Bushcraft Edition wirklich machen. Es wäre richtig, richtig cool, wenn du einfach 4 kleine Metallplättchen hernehmen könntest, die man vielleicht am Rand einhängen kann, so 4 cm hoch vielleicht, die man am Rand einfach einhängt, sodass man dann einfach die Metallplättchen nimmt, man hängt sie ein auf allen 4 Seiten, wie man es braucht, zündet das Teil an und kann dann einfach sein Pot draufstellen. Das wäre eine richtig mega geniale Sache. Weil von der Menge her, wenn ich mir das jetzt anschaue und wenn man in dieses eckige Bushcraft-Teil, das du da entwickelst, dieselbe Menge reinbringt wie hier, das weiß ich nicht, mit einer Brenndauer von 4 Stunden, wenn ihr euch das anschaut, so viel habe ich verbraucht für ein Wasser zum Kaffeekochen bringen. Und das ist so gut wie gar nichts. Da kann ich mir, keine Ahnung, 30, 40 Kaffee machen, bis das Teil verbraucht ist. Und man stellt sich's hin, zündet es an, steckt vielleicht die Füßchen drauf, das wäre mega cool, wie gesagt, haut den Topf drauf und los geht's. Lagerfeuer-Romantik unter Anführungszeichen zum Mitnehmen. Würde ich cool finden. Schreibt ihr mir doch in die Kommentare zum einen, wie ihr diesen Test gefunden habt und zum anderen, was ihr von so einer eckigen Bushcraft-Edition halten würdet. Würde mich sehr interessieren. Das Video zum ersten Test von dem Teil, das verlinke ich euch da oben in der Ecke.
genau dort. Gleich hier herunten, solltet ihr es noch nicht gemacht haben. Finger ist ein bisschen schwarz. Abonnieren und in diesem Sinne, Leute, ciao, Kakao.